Nach der Kraft gibt es nichts so Hohes als ihre Beherrschung. Man sollte nicht Zeitvertreib, sondern Zeitgenuss sagen. Jeder Freund ist des anderen Sonne. Er zieht und er folgt. Jede gute Erzählung, so wie gute Dichtung, umgibt sich von selber mit Lehren. Ich möchte dabei stehen können bei allen Aussöhnungen der Welt, weil uns keine Liebe so sehr bewegt, wie die wiederkehrende. Er heiratete sie, weil er sie liebte. Sie liebte ihn, weil er sie heiratete. Die Verstellung hilft nicht, unter Menschen, denen wir ähnlich sind. Das stille, häusliche Glück ist darum das Edelste, weil wir es ununterbrochen genießen können. Geräuschvolles Vergnügen ist nur ein fremder Gast. Bayreuth hat den Fehler, dass zu viele Bayreuther drin wohnen. Staatsschiffe, welche die Segel verloren, haben darum noch nicht die Anker eingebüßt. Fern von Menschen wachsen Grundsätze, unter ihnen Handlungen. Die Nüchternheit des Morgens ist nur eine negative Trunkenheit. Freiheit gibt Witz und Witz gibt Freiheit. Die Mütter geben unserem Geist Wärme, die Väter Licht. Am Throne gibt es fast für niemanden Geheimnisse als für den, der darauf sitzt. Das System, das ein großer Mann erfunden hat, können kleine verteidigen. Die Theologie gestattet der Vernunft nur Fastenspeisen. Man hört immer von Leuten, die vor lauter Liebe den Verstand verloren haben. Aber es gibt auch viele, die vor lauter Verstand die Liebe verloren haben. Feinheit des Ausdrucks ist verschieden von der Freiheit der Gesinnung. Es ist weit mehr Heuchelei in der Welt, als man glaubt und als selber die Heuchler glauben, denn sie halten nicht andere für Heuchler. Verachte das Leben, um es zu genießen. Wenn der André sich mit allen seinen Fehlern, die er noch besser kennt als ich, erträgt, warum sollte ich ihn nicht ertragen? Der größte Hass ist wie die größte Tugend und die schlimmsten Hunde, still. Die Macht kann nicht milde genug aussehen. Die Leiden sind wie Gewitterwolken. In der Ferne sehen sie schwarz aus, über uns grau. Die Menschen schieben ihren letzten Willen gern so lange hinaus wie ihren bessern. Nach einem bösen Traum sieht man, welchen Stoff zu einer Hölle ein bloßes Gehirn in sich aufbewahrt. Nichts ist gefährlicher, als zwei Menschen auszusöhnen. Sie zu entzweien ist viel sicherer und leichter. Humor ist überwundenes Leiden an der Welt. Eine beglückte Liebe hätte deines Herzens Sehnsucht gestillt und sich vertilgt, aber eine unterbrochene hat sie verewigt. Das Schicksal geht mit uns wie mit Pflanzen um, es macht uns durch kurze Fröste reifer. Unbeständigkeit gegen seinen Vorsatz heißt sich selber das Wort brechen. Die Freude und das Lächeln sind der Sommer des Lebens. Man kann einen seligen, seligsten Tag haben, ohne etwas anderes dazu zu brauchen als blauen Himmel und grüne Erde. Wo es am Scherz fehlt, fehlt es im Grunde am Ernst.
Die Geschichte belehrt fast niemand als die Gelehrten, die sie lehren, selten die Gewaltigen, welche die Geschichte selber regieren und erzeugen helfen. Man ist jung, solange man sich für das Schöne begeistern kann und nicht zulässt, dass es vom Nützlichen erdrückt wird. Not ist die Mutter der Künste, aber auch die Großmutter der Laster. Höflichkeit ist der Widerschein der Sittlichkeit. Die höchste Krone des Helden ist die Besonnenheit mitten in Stürmen der Gegenwart. Der Spaß ist unerschöpflich, nicht der Ernst. Freiheit ist ein Gut, dessen Anwesenheit weniger Vergnügen bringt als seine Abwesenheit Schmerzen. Der Tod ist nur ein Pfeil, der bei der Geburt abgeschossen wird und uns dann trifft. Poesie ist wie ein Duft, der sich verflüchtigt und dabei in unserer Seele die Essenz der Schönheit zurücklässt. Die Tugend mancher Damen ist ein Donnerhaus, das der elektrische Funke der Liebe zerschlägt und das man wieder zusammenstellt für neue Versuche. Das Alter der Weiber ist trüber und einsamer als das der Männer. Für das Begreifen ist keine Kürze zu kurz. Wer nichts getragen, lernt nichts ertragen. Nur um den Einsamen schleichen Gespenster. Manche können nur fremde Meinungen, nicht ihre eigenen berichtigen. Ernste Tätigkeit söhnt zuletzt immer mit dem Leben aus. Denken lernt man nicht an Regeln zum Denken, sondern an Stoff zum Denken. Der Mensch sieht oft nur zu spät ein, wie sehr er geliebt wurde, wie vergesslich und undankbar er war und wie groß das verkannte Herz war. Heiterkeit und Freudigkeit ist der Himmel, unter dem alles gedeiht. Der Unglückliche braucht Tätigkeit wie der Glückliche Ruhe. Heiterkeit des Herzens schließt wie der Frühling alle Blüten des Inneren auf. Bücher lesen heißt, wandern gehen in ferne Welten aus den Stuben, über die Sterne. Der vollendete Umgang mit Menschen ist die Fähigkeit, zugleich ehrlich und liebenswürdig zu sein. 10 Küsse werden leichter vergessen als ein Kuss. Das Schöne am Frühling ist, dass er immer gerade dann kommt, wenn man ihn braucht. Welches Zitat hat euch am besten gefallen? Wir warten auf Ihre Antwort in den Kommentaren. Abonnieren Sie unseren Kanal und achten Sie auf die Klingel, damit Sie das nächste Video nicht verpassen. Vielen Dank fürs Zuschauen.